Hey, meine nicht oder noch nicht vorhandenen Zuschauer, und willkommen zurück zu einer neuen Ausgabe Doom. Die letzten zwei Tage ist ja leider ausgefallen, weil an einem Tag hab ich keine Zeit gehabt und an anderen hab ich keine Lust gehabt, ehrlich gesagt, weil mich das Spiel davor so aufgeregt hat. Aber dafür sind wir heute wieder voll dabei und wir haben letztes Mal hier eine schnieke neue Waffe bekommen, und zwar die BFG. Und Begeben Sie sich bitte zum Sicherheitsaufzug. Dämonische Bedrohung auf Stufe 5. Und das Spiel will, dass wir sie einsetzen, also machen wir das doch mal, oder? Jawohl. Begeben Sie sich bitte zum Netherite. Ja, ja. Achso, das sind keine Dämonen. Okay, ich will mal wieder irgendwas drucken, oder? Das schaut so aus, als könnt man da irgendwas machen. Das leucht so blau. System neu starten. Ja, ich darf das System gern neu starten. Ah, jetzt. Dann starten wir mal das System neu. Da hat man drei BFG-Schuss, in zweiten Doom hat man bloß einen, zwei BFG. Was ist das? Ach, das ist ja bloß die. Ja, die brauch ich nicht. Das ist mir in dem Spiel echt zu lahm. Oh Gott, was kommt denn da daher? Ah, ich schmeiß einmal eine vorbeugende Granate vor. Ja, die hat gleich sauber aufgeräumt. Mein Gott, ich möcht schon wieder. Ach na. Der Pinky. Oh, oh, oh. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Slayer! Dämonenpräsenz gefährlich hoch. Abbildung abgeschlossen. Oh, oh, da ist ein Portal. Also, pfiat euch! Ja, super. Oh nein, nicht schon wieder Blutnest. Oh, hört's doch auf mit deine scheiß Blutnester, Alter. Oh Gott. Ja, das war schon. Oh, BFG-Schuss. Oh Gott, wenn wir schon wieder so viel BFG-Schüsse geschenkt kriegen, das kann nix Gutes heißen. Und da ist ein Verstärker, den werden wir wahrscheinlich auch noch brauchen. Okay, ich rechne mal damit, dass ich hier sehr oft sterben werd. Aber solang kein Marodeur-Hurensohn daherkommt, ist mir das wurscht. Also wurscht ist es mir nicht, aber mei jetzt, ich baller, ich schieß einfach mal. Das ist halt, das macht denen fast keinen Schaden, wenn du da. Da gehst her. Nein, nein. Pfiat euch! Kommt doch mal runter, ihr Süßen. Aua! Nachdem wir jetzt grad. Ach komm! Das find ich jetzt aber nicht nett von dir. Ich hab grad erst angefangen und schon stirb ich schon wieder. Kruzifix. Ah, der super Beginn eines super Streams, meine Freunde. Ich muss nach wie vor sagen, Doom ist einfach so eine Hassliebe. Einerseits geht's mir tierisch auf den Sack, weil ich halt brutal oft stirb, aber andererseits finde ich das Spiel halt einfach geil. Oh Gott, aber wenn schon vor dem Blutnest schon diese scheiß Gegner kommen, dann kannst du denken, wo das Blutnest ausschauen wird. Oh, da kommt Freude auf, du. Da kommt Freude auf. Also pass auf, ich probier mal nochmal die da. Aber die ist so lahm. Granate! So, jetzt kommen gleich die zwei Pinkies. Ach so, die werden dann schneller. Ah, okay. Pinky, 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 Pinky. Ist er hier? Ich glaub, er ist hier. Und jetzt bin ich hier. Die läuft so langsam. Oh, ich hab gemeint, die bleibt die gar nicht. Die ist so langsam. Ja, dann. Ich hab ja keinen Blutschlag auch nicht. Mit Blutschlag kannst die Pinkies instant killen, aber ohne Blutschlag, tja. Servus! Kann ich die, also ich hab ja zwo BFG-Schuss. Ich krieg ja da zwo BFG-Schuss mehr oder weniger gschenkt. Pass auf, ich lock amal die zwo Pinkies zamm. Wo is der andere? Da is er. So, meine Süßen, ihr kriegt amal den in die Fresse. Oh. Abgeschlossen. Des hat ener weh da. Ah. Okay, dann holen mer doch glei mal, da waren ja zwo BFG-Schuss noch umanand gelegen. Ich hab's ja genau gesehen. Benzin brauch ich anscheinend net. Wo waren denn die zwo BFG-Schuss? Also bissel aufpassen, net, dass ich den Verstärker aus Versehen zu früh eisammelt. Da gibt's Raketen, ich ahne so Furchtbares. Ich hätt gern die zwo BFG-Schuss, da sind se. Gib mir! Gib mir Rüstung, gib mir den anderen BFG-Schuss. Danke. Oh Gott, mir graut so. Ich will net, ich will net. Ich weiß genau, was jetzt glei passiert. Oh Gott, na. Und los geht's. Na, was hammer denn? Dich hammer hier. Oh, jetzt bin ich runnergefallen. Macht nix. Lass ma runnerkommen, an Revenant. Kann ich irgendwas da? Kann ich da was da? Na. Aufzug gesperrt. Servus! Ich dät der gern in die Fresse ballern. Wie war's mit derer, hä? Ah, is er schon hie. Gut, Nummer 1. Dann schauen wir mal weiter. Da ist noch einer. Wir gehen das jetzt mal ganz entspannt. Oh, und er ist ausgewichen. Das find ich jetzt net nett von ihm. Oh Gott, oh Gott, das sind ja noch zwei. Ja, du kriegst mal die Raketen nei. Ah, Raketen, gutes Stichwort. Ups, jetzt bin ich runnergefallen. Kommst doch mal runner da. Kommst doch mal, tat sie mal bitte, genau so. Du kriegst doch mal die da nei. Genau. So, jetzt gehst her, jetzt machen wir den. Weg is er. Und glei nochmal. Oh, das juckt den herzlich wenig. Den wir mal wieder wechseln. Oh Gott, der Dicke. Der Dicke is auch wieder da. Was tat ma denn ohne unsern Dicken, hä? Tät mich gar net wundern, wenn der Dicker auch noch kommt. Ich lauf mal da lang. Ja, ja, Dicki, ich weiß schon. Der Dicke is wieder mal zwider. Ja, Dicki, komm, kriegst die da nei. Und en Schildträger hammer auch dabei. Ja, servus. Alle meine Freunde wieder vereint. Scheiße, daneben. Wenn's mal bitte Start halten dats. Danke, ihr kriegt noch Granaten in die Fresse. Oh, oh, oh. Oh, boah, beide auf einmal. Geil. Gib mal dei Gesundheit, danke. Da liegt auch noch ein bissel Heal umeinander. Oh, da is noch ein Dicker, da is noch ein Dicker. Ey, hör auf! Dicki! Oh, ich wollt eigentlich net das Portal. Nein, is wurscht. Alter, aber ey, du sollst da bleiben! Kruzifix! Lauf doch net immer weg! Ich will dich doch bloß von deinem elenden Dasein erlösen! Ich tu dir einen Gefallen, glaub mir. Oh Gott, wenn schon wieder die ganzen Schildträger da umeinander sind. Dicki, Dicki, lass mich in Ruhe. Dicki, lass mich in Ruhe. Sonst muss ich da wieder Raketen in die Fresse ballern. Dicki, kannst du mal die Schildträger da? Ich glaub, er geht auf die Schildträger los. Wieso hab ich schon wieder wenig Gesundheit? Ah, ich verprügel ihn einfach. So, geh her. Na, was hammer denn? Ja, was is? Ja, was is? Ah, was willst denn du? Ich schieß die. Oh, der Dicke, der Dicke is wieder da. Der Dicke is wieder da und ich bin gleich hie. Mein Dickerchen, ich muss jetzt leider Raketen neischießen. Genau. So taugt mir das. So gefällt mir das. Jetzt bist du dran. Wir gehen das ganz entspannt an. Ja, das war mir so klar, dass so ein Viech auch wieder daherkommt. Ich muss einmal weg. Ich muss weg, ich muss weg. Ich bin einmal unten. Leute, ich bin unten. Wenn mich jemand braucht, ich bin tot. Ja, scheiße. Scheiße! Ja, es war mir klar, dass ich jetzt da e paar Mal verreck. Pass auf, wenn das Viech kimmt, ich kill einmal alle Dämonen, bis das Viech kimmt. Und dann hau ich da mal so en BFG-Schuss außer und schau mal, ob das das Viech juckt. Ich hab ja drei BFG-Schuss, das sollt halt. Oh Gott, ich muss ja. Ach nein, jetzt muss ich wieder da anfangen. Und wieso ist mir der Schuss schon abgezogen worden? Ich hab doch noch gar nicht geschossen. Ach so, oder ist das noch von vorher? Ah, ich glaub, das ist noch von vorher. Du gehst her, so. Jetzt machen wir den. Dann rentiert es sich wenigstens. So. Aufgerammt, da, die sagen. Was, wo, wie, wer? Ja, ich beam mich mal kurz dann auf. Zu diesem wunderschönen Blutnest. So, jetzt kommst du daher. Ich weiß genau. Du möchtest die doppelläufig in die Fresse haben. Ah. Und weg mit dem Schädel. Und der nächste ist hier. Ach, was gab ich für en Blutschlag? Du sollst stillhalten! Kruzifixe! Ich schieß dir dein hässliches Maul zusammen! Oh, ich hab keine Schuss mehr, ich hab keine Schuss mehr. Da flagen Raketen rum. Oh, ich hab e bissel Schuss gekriegt für die. Das ist schön. Ja, nehmen wir mal, nehmen wir die. Nein, nicht den Raketenwerfer, nein, den wollt ich, obwohl, ja gut, wenn da eh Raketen rumliegen, kann ich schon en Raketenwerfer nehmen. Du gehst her. Nein, nein, nochmal. Hab ich jetzt nicht getroffen, oder? Jetzt hab ich getroffen. Ist er hie? Ja, er ist hie. Das ist schön, das freut mich, wenn er hie ist. Da liegt Muun umeinander. Ist das hoffentlich Muun für die richtige Knarre? Ja. Granate! Granate! Oh weh, das tat jetzt weh! Scheiße! Ich reg mich noch nicht auf. Ich bin die Ruhe in Person. Ich reg mich nicht auf. Mir geht's gut. Mir geht's gut, meine Freunde. Ich reg mich nicht auf. Ich bin ein Gänseblümchen. Ich bin ein Gänseblümchen. Und nochmal. Ich hasse diese Blutnester. Ich hasse sie so sehr. Mir Muun. Ja, dieser Granate! Mei, was willst du denn hier? Ha, weg mit euch. So. Pinkies! Der Pinky und der Brain. Oh, da hab ich jetzt ordentlich aufgeräumt da herin. Da leck mich am Arsch. Und irgendwo ist da noch so ein Lost Soul. Hau ab! Okay, mit Maximum Concentration gehen wir jetzt die Sache hier an. BFG, Schuss, merci dir. Den heben wir uns noch auf. Ja gut, eigentlich ist wurscht, ob ich ihn jetzt einsammeln oder nicht. Mein Gott, der frisst so viel. Ja, die mag er nicht, die Raketen, gell? Oh, weg mit dir. Nächster. Da hinten rennt der andere rum. Komm her, mein Süßer. Ja, wo ist er denn? Ja, da ist er ja. Und der will die Raketis ins Maul. Ja. Schau mal, ich hab noch ein Raketi für dich. Und jetzt ist er tot. Dieser nervige Wichser, jetzt ist er tot. So, apropos nervige Wichser, wo ist denn der Dicke? Du bist nicht der Dicke, aber dir können wir auch noch Raketen in die Fresse hauen. Oh, ich habe ein Update für Doom Eternal. Das ist aber schön. Aber das brauch ich jetzt grad nicht. So, der ist auch weg. Wo ist denn der Dicke? Ich glaub, der ist hinter mir. Oh, Medipack. Oh, Dicker, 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 Dicki, du kriegst e Granate nei. Die, die herzlich wenig juckt. Ah, is wurscht, dann gehn mer da durch. Ach, mein Dickerchen, was mach ich bloß mit dir? Heut, du bist kä Dick, du bist net der Dicke. Ich geh mal da nei. Ah, verarscht. Und tschüss. Ich verarsch die voll. Die werren sich aa denke, was stimmt mit dem net? Darfst du bitte sterben? Hallo, es wär schön, wenn du sterben darfst. Okay, er stirbt net. Oh, da gibt's aa noch mehr. Ich sollt net die ganze Medipacks einsammeln, sonst hab ich's wieder nur, wenn ich's wirklich brauch. Und tschüss. Beam ich einfach da übel auf und runter. Mein Gott, diese scheiß Schildträger, ihr geht's mir so auf den Sack, das kann ich gar net sagen. Hör mal die. Ja, Alter, bin ich jetzt grad volle Kanne in dem sei Schudel neigrennt? Ich hab noch, also ich war nicht im roten Bereich, ich war eindeutig nicht im roten Bereich. Ich bin jetzt einfach in sei Schudel neigrennt und bin instant gestorben. Mein Gott, jetzt scheppert mein Handy. Was ist denn schon wieder? Irgendwas aus Frankfurt. Leck mich. Wer schon wieder anrufen? Wer schon wieder anrufen? Wenn's wichtig war. Und wenn net, dann ist's wohl. Hallo, meine Süßen! Ihr wollt e Granate in die Fresse, hab ich gehört. Oh, da leben aber noch viel. Dann kriegt ihr halt nochmal Granaten, ey. So, ihr zwei Pinkies, ihr kriegt en BMG-Schuss. Was, der lebt noch? Willst du mich verarschen? Wieso lebt der noch? Ja. Macht nix. Kein Problem für den King Gamer. Kein Problem, Digga. Oh, Lost Soul. Gefährlich hoch. Abriegelung abgeschlossen. Da is auch noch so. Hau ab! So. Schwirrt da noch so eine? Ah, da is auch noch einer. Boom! Okay, da liegt Mun umeinander. Das is für die Große. Ich brauch Mun für meine Doppelläufige. BFG-Schuss nehm ich mit, danke. Benzin brauch ich net. Stimmt, also einen von denen Großen, ich hab, Sprit is komplett voll, also einen von denen Dicken müsst ich auseinandersäbeln können. Na, dann machen wir das doch, oder? Da machen wir den. Bum, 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 bum. Wieso lebt denn der noch? Darfst du bitte sterben, danke. Hey, du nerviges Arschloch. Aua! Da watscht mir einfach einer von der Seite. Ich glaub, ich spinn. Da klatscht der mir einfach eine. Wenn mir eine klatscht, dann klatsch ich zurück. Bumm! Bumm! Gut, jetzt müsst, ich hab nimmer viel Raketen, aber zum Glück gibt's da en Haufen. Gib mir, gib mir, gib mir. Ja, der Dicke is hinter mir. Der Dicke kriegt jetzt mal den da. So, mein Dickerchen. Gut, der nervt nimmer. Ah, oh, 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 net gut. Oh, da is der andere Dicke. Okay, ich sollt vielleicht ein bissel Bewegung hier in die Vierte. Der für die. Ah! Oh Gott, ich bin schon wieder in sein Schudel neigrennt. Halt, da war ein Medipack, ich weiß genau, da war ein Medipack. Gib mir Medipack. Ah, gehn wir da nauf. Bumm! Jawohl, jawohl, sauber, Gesundheit abgreifen. Oh, und da triggert einer genau vor mir. Gib mir. Ah, dann kann ich den. Ah, jetzt hab ich wieder vollen, weißt schon. Da kann ich den zweiten Dicken auch auseinandersäbeln. Wo is denn der? Irgendwo is da noch ein Dicker. Da is er! Hey, Dicki! Weg mit dir! Schönes Ding! So, jetzt bist du da. Jetzt nehmen wir. Achso, die BFG is ja auf dem Dreieck. Wir nehmen die da und. Scheiße. Scheiße, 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 ich muss hinauf. BFG! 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 Okay, wenig Mun, aber das kann man ja ändern. Warum kann ich die Gesundheit nicht mitnehmen? Hoffentlich bleibt die liegen. Mei, hau ab mit deim scheiß Schüdel! Oh Gott. Okay, okay, es wird Zeit, mir den Verstärker zu holen. Wo ist der Verstärker? Wo ist der Verstärker? Da ist er. Verstärker, tu den Verstärker her. So, gut. Vierfachschaden, boom! Ja, wenn er halt treffen dät, der Vierfachschaden. Vierfachschaden. Wir nehmen einen Raketenwerfer. Vierfachschaden müsste den instant killen und den aa. Wieso lebt der noch? Ich hab einen Vierfachschaden, willst du mich verarschen? Er lebt immer noch. Oh, ich hab keinen Vierfachschaden mehr. Ich hab keinen Vierfachschaden mehr. Warum hab ich keinen Vierfachschaden mehr? Scheiße! Aber er hat grad gespeichert. Er hat grad gespeichert. Ich hab's genau gesehen, er hat gespeichert. Vielleicht muss ich die Scheiße nicht nochmal von vorn machen. Folge nicht immer dem offensichtlichen Weg. Beim Extras und nützliche Gegenstände. Am Arsch, ich brauch sowas nicht. Der hat doch grad gespeichert, oder? Da war doch grad Speichersymbol. Ich hab's genau gesehen. Okay, er hat doch nicht gespeichert. Hätt ja sei kennen, man darf ja wohl träumen, oder? So, das gehen wir jetzt einmal anders. Die ballern wir da rein, genau. Dann kann man da sauber Glory Kills machen. So, jetzt kommen die daher. Die zwei Pinkies. Aua, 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 aua! Scheiße, scheiße. Pinkies, und weg mit euch. Boom! Sauber aufgeräumt. Ja, wieso leben denn die noch? Oh, Lost Soul, weg mit dir. Wir nehmen die. Weg mit euch. Weg mit euch. Weg mit euch. Du lebst ja auch noch. Dann machen wir's so. Gut. Und wieder von vorn. Vielleicht heben wir die Biester doch auf. Naja, wohl. Ja, ich kann ja zweimal schießen. Und wieder von vorn. Es geht mir auf die Eier, es geht mir auf die Eier. Toll. Wenn's halt einmal Start halten daten, diese Mistviecher. So, der Dicke ist hier. Dicki! Und direkt neben dem Benzin, das ist ganz praktisch. Wechseln, danke. Wie viele Raketen hab ich? 19. Wir nehmen die Rüstung mit. Dann wechseln wir mal Knarre. Und dann säben wir die auseinander. Du Drecksau. Jetzt bist du da. Pass auf, ich heb mal einen BFG-Schuss ein bissel auf. Oh Gott, nicht noch einer. Okay, okay, der ist da hinten, der ist da hinten. Er ist nimmer da hinten. Wo ist denn der jetzt? Kruzifix. Herrschaftszeiten. Pass auf, da machen wir's anders. Wo ist denn der? Na, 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 nicht oben, nicht oben. Scheiße, scheiße! War das grad mein Unterkörper? Weil du verreckst halt so abartig schnell und ich hab keinen Flammenwerfer, wo ich irgendwie eine Rüstung ein bissel kriegen kannt. Also es gibt viele Faktoren, die sind im zweiten Teil wesentlich einfacher gemacht. Hau einfach. Okay. Ja, so geht's auch. Spar ich mir en BFG-Schuss. Das macht das alles e bissel einfacher. Okay, da sin irgendwo die Lost Souls umeinander. Darfst du bitte die Waffe wechseln? Danke. Obwohl. Dämonenpräsenz gefährlich hoch. Abriegelung abgeschlossen. Für die Lost Souls nemm ich doch die doppelläufige, weil die killt die instant. Boom! Aber ich hab nimmer viel Schuss für die. Da is noch eine. Ja, hab ich gesehen, danke. Na, wir nehmen die da und den da. So. Ich hab jetzt net getroffen, oder wer? Er lebt immer noch. Willst du mich? Okay, nein, er lebt immer noch. Er is jetzt irgendwie ganz weird umeinander geflogen und dann, ja. Wahnsinn, die fressen, da frisst einer sechs Raketen. Du willst mich doch verarschen. Ja. Ja, servus. Da gehst her und gleich noch eine hinten nach und ich hab daneben geschossen, ich Aff. Is er hie? Ja, is hie. Gut. Jetzt kommt der Dicke gleich, den können wir auseinandersäbeln. Da is er, der Dicke. Muss man bloß aufpassen, dass er den richtigen auseinandersäbelt. Komm her, Dicker. Geh her. Da, schön brav. So. Das Schöne is, ich hab mir den BFG-Schuss vorher gespart. Der zweite Dicke, dafür muss ich mir erst mal einen Spree, oder, na, was, den zweiten Dicken killen wir jetzt einmal oldschool. Dann nehmen wir ihn da. Ah! Aua, wieso hab ich jetzt da so viel Schaden genommen? Und wieso tut der mit den Raketen jetzt nix? Gut, der is hie. So, jetzt bist du da. Ja, Zeit für en BFG. Gut, BFG. Jetzt gehen wir da rüber. Und holen uns den anderen BFG-Schuss und dann schießen wir gleich nochmal. So, meine Süßen, ihr wollt die BFG in die Fresse? Die wären jetzt so schee gestorben, alle. Die wären jetzt alle so schee gestorben grad. Macht nix. Jetzt weiß ich wenigstens, wie ich's mach. Ich mein, wenn wir schon so viel BFG-Schuss kriegen und da ich jetzt weiß, wie ich die Pinkies am besten loswerd. Wir nehmen die da. Und weg mit euch. Oh, gleich noch eine her. So, jetzt hat's die zwar zerfetzt. Oh, meine Süßen. Au. Das hat vorher irgendwie besser funktioniert. Wieso fressen die jetzt so viel auf einmal? Und warum kann ich die nicht aufhalten? Das find ich jetzt echt fies. Warum hat denn das vorher so gut funktioniert und jetzt funktioniert's gar nimmer? Vorher hab ich da mit der aufgeladenen Salve die instant killen können. Und jetzt geht's wieder gar nimmer. Mein Gott, wieso leben denn da noch so viel? Ja gut, mein Gott, dann machen wir's halt doch mit der. Herrschaftszeiten, diese dämlichen Lost Souls. Waren das alle? Ich glaub schon. Gut, Blutnest. Und die ganze Scheiße nochmal. So, der ist weg. Wieso lebt der? Achso, na, jetzt. So, bitte. Darfst du bitte Waffe wechseln? Danke. Hab ich ihn erwischt? Ja. Okay, Dicki, du gehst her. Dir hauen wir das Fassel in die Fresse. Oh, Scheiße. Die hängen fest, die hängen fest. Oh, da gibt's Gesundheit, da gibt's Gesundheit, da gibt's Gesundheit. Ich bin mal unten. Unten, unten, unten. Rüstung nehmen wir mit. Medipack nehmen wir mit. Schauen wir, wo der Dicke daherkommt. Du bist net der Dicke. Dann täuschen. Nein, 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 net abschießen. Scheiße. Hätt mich fast selber in die Luft gesprengt. Dicker! Er ist hin. Und der nächste Dicke ist schon wieder da. Und der ist noch net hie. Jetzt ist er hie. Gib mir dei Gesundheit, Dicker. So, jetzt müsst das andere Viech da sein. Ich rüst einmal. Ja gut, die kann bleiben. Genau, jetzt kriegt ihr mal die in die Fresse, alle. Alter, ich hab doch grad mit der BFG geschossen! Wie kann ich jetzt sterben? Ich hab grad mit der BFG geschossen! Wie haben die mich jetzt killen können? Ich hab grad. Das gibt's doch net! Wie haben mich diese dreckigen Arschlöcher jetzt gekillt? Boah, ey, bin schon wieder genervt. Wieso, seit wann bin ich bei Doom so scheiße? Eigentlich schon immer, aber zurzeit bin ich irgendwie besonders scheiße. Irgendwie läuft's grad net bei Doom. Bei Doom Eternal dasselbe. Ja, ich mach mal ein bissel Doom-Pause und zock was anderes. So. Mei, hau ab, du blödes Arschloch! Und jetzt kommt der andere von hinten. Ich glaub, ich spinn, diese dreckigen Mistviecher! Glory Kill bekomme ich noch mehr Gesundheit. Ja, im zweiten Teil, aber net da. Das war scheiße, ich hau jetzt einfach alle mit der BFG weg. Leckt's mich doch am Arsch, für was hab ich die Knarre? So, ich geh jetzt einfach mal da rein. So, jetzt kommen die zwei D da nämlich und jetzt hau ich euch einfach alle auf einmal weg. Gefährlich hoch. Abriegelung abgeschlossen. Hau ab. Hau einfach ab. Wo war der zweite BFG-Schuss? Wo war denn der zweite BFG-Schuss jetzt? Ah. Den nehmen wir natürlich auch mit. Na scheiße, der wird schon irgendwo hergehen. Nix gibt's. hi? Ja. Gut, der Dicke. Du kriegst den da. Ich brauch en Sprit. Der is da. Ah, da is der zweite BFG-Schuss. War der da herunten? Echt? Haben die grad e Fassel nach mir geschmissen? Irgendeiner is da zwider. Du, oder? Alter, ich schieß em an. Oh, Dicker. Darfst du bitte das Fassel in die Luft sprengen? Danke. Ach, da is noch ein dritter BFG-Schuss. Oh, nice to know, Digga. Ja, dann. Mist. Sprit hab ich, dann gehst du her. So, weg mit dir. Genau, jetzt seid ihr da. Dann machen wir jetzt gleich den. Ja, sag einmal, das gibt's doch nicht! Wie bin denn ich jetzt schon wieder gestorben? Das kann doch jetzt nicht wahr sein! Und der BFG, das kann doch nicht wahr sein! Wie bin denn ich jetzt gestorben? Das gibt's doch nicht! Ja, ich bleib doch in Bewegung! Der Schlüssel zum Sieg im Kampf! Ich beweg mich doch! Ich bringt mir einen feichten Scheißdreck, wenn die anderen Wichser von hinten daherkommen! Meine Fresse, Alter! Jetzt her, ihr Drecksviecher, genau, killt eure eigenen. So, so. BFG geht in die Fresse. Dämonenpräsenz gefährlich hoch. Abriegelung abgeschlossen. Hau ab. Drecksviech. Ich nemm einmal die. Ich probier's einmal mit der. So, da kommt der andere gleich, dem schießen wir gleich rein. Darfst du bitte? Ja, siehst du. Ja, ich glaub, ich bleib bei der, weil die macht, glaub ich, mehr Schaden wie die Raketen. Ah, wo sind sie, die Helden? Da sind sie. Scheiße daneben! Sehr schön. Darfst du bitte den Glory Kill machen? Danke. Ich hab daneben geschossen. Ich hab daneben geschossen. Jetzt hab ich drauf. Dicker! Danke. Ich hab nimmer viel Schuss. Vielleicht. Dicker! Oh, der Dicke, der Dicke, da machen wir jetzt was anderes. Da machen wir den. So. Netterweise hat er ein bissel Gesundheit auch fallen lassen. So. Geh mal her da. Oh, wir nehmen die da und hauen euch alle weg. Gib mir Gesundheit, danke. Ah, der Dicke ist wieder da. Der Dicke ist wieder da. Der Dicke ist weg. Now he's gone. So, was kommt jetzt? Gut, BFG. Und diesmal verreck ich nicht. Haben wir's jetzt? Nein, die da unten leben immer noch. Macht nix. Dann schießen wir halt nochmal mit der BFG. Wir haben ja genug Schuss. Dann kriegen die eben auch die BFG in die... Oder nein, was? Scheiße, nein. Darfst du bitte vom Vierfachschaden weggehen? Ich müsst da hin. Darfst du bitte da weggehen? Ich müsst da hin, danke. Wir nehmen den Raketenwerfer. Dann holen mer uns den Vierfachschaden und dann machen mer den. So. Dann kriegst du den da nei und du kriegst... Oh, ich hab den da unten gleich mitgenommen. Das is aber schön. So, hammer's jetzt dann einmal. Da is noch einer. Wieso lebt der noch? Jetzt is er einfach explodiert. Geht doch. Ja, also, geht doch. So, irgendwo war noch BFG-Schuss. Ich glaub, der war unten. Den sammeln mer natürlich noch mit ei. Meine Fresse. Ja, jetzt sammeln mer natürlich wieder alles ei, was es so gibt. Wieso hab ich jetzt eigentlich die ausgerüstet? Ich will die net, ich will die haben. Welche zwei hab ich jetzt? Die und die. Ja, das kann mer lassen dabei. Ja, hat ja bloß 40 Minuten dauert, bis ich da mal weiterkomm. Meine Fresse, Alter. Blamier mich hier. That's so embarrassing. Darfst du bitte? Hallo. Jetzt druck dich. Lazarus-Wartungsaufzug trifft ein. Was für ein Ding? Muss ich da hinauf, oder? Dämonenpräsenz gefährlich. Ach komm! Ach, geh, leck mich doch am Arsch! Okay, ja, dann eben nochmal. Ach komm, du willst mich doch verarschen, oder? Da freut mer sich so, boah, endlich scheiß Blutnest, und dann kommen zwei dicke, dicke. Na! Na, oder? Ihr wollt's mir jetzt verarschen, oder? Der hat nicht zwischengespeichert. Ich muss jetzt die ganze Scheiße nochmal machen. Du willst mich doch jetzt wohl verarschen, oder? Das kann jetzt nicht euer scheiß fucking Ernst sein. Ich muss das nochmal machen. Ich werd narrisch. Ich werd narrisch. Das kann doch jetzt nicht wahr sein. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Jetzt kann ich die Scheiße nochmal machen, weil der nicht zwischengespeichert hat. Ich war so froh, dass ich das endlich geschafft hab. Und jetzt kann ich das nochmal von vorne anfangen. Liebes Spiel, du bist das größte Arschloch, was umeinander läuft. Ihr scheiß Pinkies. Schießt eure Schwänze weg! Ja, das juckt dich, gell? Mein Gott, diese Drecks-Lost Souls! So, jetzt geh. Nein, lass mich den killen! Lass mich den. Nein, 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 nicht ducken! Wieso duckt er sich denn jetzt? Wieso duckt er sich denn jetzt, der Vollidiot? Ich wollt da viere dashen, aber hab mich schon wieder duckt. Das kann doch nicht wahr sein. Und die sind so kurz beieinander, die sind ja gleich wieder voll drauf. Also, oh, Alter, das kotzt mich schon wieder so an. Warum hat denn der nicht zwischengespeichert? Ich hab gemeint, wenn ich das Blutnest fertig hab, dann speichert der und dann passt das und dann ist das gut. Und jetzt muss ich die ganze Scheiße nochmal machen. Die ganze Dreckskacke mit diesem gschissenen Blutnest, mit diesen dämlichen Pinkies. Ich war so froh, dass ich es endlich geschafft hab. Jetzt pass mal auf. Nochmal Granate rein. So. Das juckt die herzlich wenig. Das halt die nicht einmal auf. Ich kann die nicht einmal aufhalten mit derer. Ich komm noch nicht drauf klar. Ich muss die ganze Scheiße jetzt nochmal machen. Ich muss die ganze Scheiße nochmal machen. Ich wer deppert. So, ja, ich muss mal da durch. BFG her. Abwägung abgeschlossen. Ups. Mei, hau halt ab. Naja, liegt irgendeine Gesundheit umeinander. Mei, ich will die Scheiße net nochmal mache, das geht mir so auf den Sack. Mein Gott, jetzt kann ich wieder von vorn anfangen, das kann's doch jetzt net sein, oder? Da, ja, weiter geht's, du Drecksviech! Was ist? Du möchtest auch eine aufs Maul, kannst gern haben, da. Ah, halt, ich hab ja gesagt, die macht mehr Schaden. Da, ich schieß dir dei hässliche Fresse in Samt. Stirb, du Drecksviech! Wo ist der Dicke? Wo ist der Dicke? Geh her, du Arschloch! Oh, er ist schon hier. Ihr dreckigen Arschlöcher, haut's ab! Wieso lebt denn das Viech noch? Ich hab da die BFG in die Fresse geschossen, du Drecksau! Wieso leben denn die alle noch? Hol das Medipack, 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 Medipack. Da. Wieso lebt das Scheißviech noch? Na, na, ich wollt net weg. Ich wollt das Scheißviech killen. Naja. Ich hab dem Drecksviech grad ein Ding in die Fresse geballert. Na endlich! Hau ab! Naja, jetzt mal Waffen wechseln. Na, nicht der Raketenwerfer. Den nehmen wir. BFG-Schuss her. Gehen wir auf die. Ja, genau, kommt's alle rauf. Kommt's alle rauf. Drecksviecher. Und gleich nochmal. Scheiß auf die Moon. Ah, halt, halt. Naja, ein BFG-Schuss, einer liegt, glaub ich, noch irgendwo mal. Jetzt lebt der. Aber dann heben wir den Verstärker für die zwei dicken Dicken auf, die wo jetzt da kommen. Da ist der andere BFG-Schuss noch. Den nehmen wir gleich mit. Nein, nein, nicht den, nicht den. Wieso rüsten der immer den aus? Den will ich haben. So, da war noch so ein grüner Dicker. Wo ist er denn? Da ist er. Ja. Ist er hier? Ja, ist hier. Dämonenpräsenz eliminiert. Abriegelung. Jetzt muss ich aufpassen, weil der speichert, der hat nicht gespeichert. Ich hätt vorher echt gemeint, der hat gespeichert, aber der hat nicht gespeichert. So. Wir aktivieren das. Achtung, Lazarus-Wartungsaufzug trifft ein. Genau, wir aktivieren das, dann gehen wir hinauf. Der Verstärker müsste. Dämonenpräsenz gefährlich hoch. Abriegelung. So, jetzt kommen nämlich die zwei dicken Dicken. Und da holen wir uns gleich den da. Ah, ich muss weg, ich muss weg, Alter, ich stirb gleich, ich muss weg. Nein! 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 die Scheiße widder vun vorn mache. Leck mir am Arsch, ich hab kan Bock mehr. Kennts mir mol am Arsch lecken. Ich glaab, ich mach jetzt dann emol e Doom-Pause. Vielleicht spiele mer mol widder Ghost of Tsushima weiter. Okay, Kruzifix, Alter, diese Drecksscheiße, warum speichert der net? Okay, Arschlecken. So. Schau, morgen geht's mit Doom Eternal wahrscheinlich weiter oder ich spiel mol was anderes, keine Ahnung, weiß ich noch net. Also, falls das mol irgendwer anschaut, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Servus.